Die Stadttangente Bern, eine der am stärksten befahrenen Nationalstraßen der Schweiz, wurde von 2008 bis 2013 komplett saniert. Die Berner Regierungsrätin Barbara Egger-Jenzer bezeichnete die Sanierung als eine Operation am offenen Herzen, müssen doch täglich über 10.000 Autos durch dieses Nadelöhr. Im Bundesamt für Straßen Astra wollte man deshalb nicht nur auf der Straße, sondern auch in der Kommunikation einen erstklassigen Job machen. Als kommunikatives Dach wurde der sinnstiftende Claim »Wir arbeiten an der Zukunft« entwickelt. Ziel der weiteren Informationen war, die Staulänge zu verkürzen sowie das Vermeiden von Schleichwegen. Dazu entwickelte das Astra Tipps und Tricks, wie man dem Stau am besten entgeht. Diese Infos sollten aber nicht nur klipp und klar, sondern auch überraschend sympathisch vermittelt werden. Dies war die Stunde von Hrigu, the Hammer, the Construction Slammer, dem sympathischen Bauarbeiter aus der Baustelle. Hrigu war omnipräsent. Auf Plakaten gab er in knackigen Rhymes Tipps zur Stauvermeidung. Genauso in Radiospots. Hrigu, der Hammer, der Construction Slammer. An Tangenten Bern wird umgebaut, was die Stimmung im Auto echt versaut. Erst letzte Woche stehen sie Blech an Blech. Ich sag dir, es ist gäh. Drum stang jetzt auf ganz sachte und fahr erst nach der Achte. Da ist nicht mehr so viel los und die Fahrfreude wieder gross. Mehr Infos gibt's da www.tangente-tipps.ch. Im Radio slammte er zusätzlich jeden Freitagabend einen Wochenrückblick, der schon nach kurzer Zeit seine festen Fans hatte. Ja, jetzt wären wir doch gescheiter Schiff gefahren. Ja, jetzt wären wir doch gescheiter von Thun oder Münsingen oder von wo auch immer mit dem Schiff da ab zum Status Suisse gefahren. Und wenn Events den Verkehr zusätzlich belasteten, war Hrigu mit Tipps zur Stelle. Immer in Bestform. Das Ergebnis der Kampagne? Kaum negative Presse. Positive Einstellung der Bevölkerung. Und der befürchtete Verkehrskollaps blieb aus. Eigentlich fast schon Wunschprogramm, meinte dazu David Wetter, Leiter der Astra-Filiale Thun.